Alter, das wird niemals steif, das Ding. Und auf einmal, jede Schraube, die du festgezogen hast, und auf einmal war es echt wie Stahl irgendwie. Oh, da ist ja noch jemand. Was hat der an Diagonale? 10. 9. Ja. Ach, dann ist das doch dein Lisam-Ding. Aber du darfst du den als Lisam anbieten? Also es ist ein Lisam. Oder Sag mal alle guten Tag. also gibt es darauf ein Copyright? Auf Irgendwas Lisam? aus China, wen interessiert Nee, das? ne, oder? Wir hatten den Namen erfunden.